Batman. Halt! Ei, ei, Sack beieinander. Ei. Nüt passiert. Alles im Griff. Tada! Batman! Tada! Batman sind zu Haus. Der Fledermausmann. Kollegen sagen aber alle Fleddy. Sie, wir haben in den letzten 17 Jahren auf der Bühne schon sehr oft beschissene Kostüme angehabt. Das Modell hier gehört sicher zu den Top 3. Ja, und ich habe extra noch der Schneiderin angerufen und gesagt: „Momo, du hast schon den richtigen Mass.“ Der Manu hat ganz einen speziellen Körperbau. Der hat oben durch XXL und unten durch S. Tada! Ah, Schüssel im Sack. Ah, nein, Sack, aber nein. Ja. Tada! Batman! Meine Damen und Herren, heute Abend ist da im Hotel Internationale Kongress von den Superhelden. Ja. Und da Jahr hat es mich bereicht für die Eröffnungsrede. Jawohl. Tada! Batman! Das ist gar nicht für mich. Weißt du, das Schwätzer vor vielen Leuten und das ist gar nicht für mich. Aber nichtsdestotrotz muss ich jetzt die Eröffnungsrede üben. Ja. Also ganz ruhig bleiben, Fleddy. Ganz ruhig bleiben, Fleddy. Genau. Fleddy, you are ready. Self-Motivation, ja. Also dann komme ich am Abend da auf die Bühne führen, nicht wahr? Eine Art selbstbewusst komme ich auf die Bühne. Das Bett wäre Bühne. Ja, tun wir da simulieren. Das Bett wäre Bühne. Oder Bettman. Ja, genau. Also dann komme ich da guten Mutes auf die Bühne, alles voller Superhelden. Tada! Batman! Liebe Superhelden! Liebe Superheldinnen! Ich habe, Sack benannt, was habe ich denn? Nein, nein. Eine trockene Schnurre habe ich. Ich muss etwas trinken. Wo ist die Minibar? Wo da ist die Minibar? Wunderbar, etwas trinken aus der Minibar. Oh nein! Ei! Nein, Sack benannt. Nichts passiert. Alles im Griff. Ganz ruhig bleiben, Freddy, ganz ruhig. So, also dann nochmal. Liebe Superhelden, liebe Superheldinnen, Entschuldigung, liebe Superhelden, nein, Entschuldigung, nein, jetzt hat's mich verbessert, Entschuldigung. Nein, ich muss nachbückeln, Entschuldigung, ich bin nervös, nein, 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 nein. Und dann habe ich noch das Pfahlbauer-Syndrom. Ja, ich bin einfach näher am Wasser gebaut. Ah, ganz ruhig bleiben, Freddy. Ablenken, aber Fernsehgaffen. Das hilft immer. Fernsehgaffen. Etwas Schönes, etwas Schönes, etwas. Nein. Die größten Schweizer Talente. Bissen gut, das ist denn ein Kack, das. Nein, mit dieser Trostpreisen-Jury da. Nicht? Nein, bis so gut. Haben sie noch einen alten Pappeli als Bültli hergeschoben dort? Nicht? Der alte Pappeli. Mit seiner Ganzkörperbrille. Nicht? Nein, bis so gut. Der ist doch grässlich. Nicht? Ach, ich kann's nicht schauen. Und wer haben wir denn dort ganz links aussen? Hä? Ja, wer haben wir denn dort? Der Quotenschwudi. Ja, ich kenne den per Zufall. Und ich kann Ihnen sagen, das ist dann ein Schwafli. Ja, aber das ist dann ein Schwafli. Aber das sollte das SRF doch wissen. Nicht? SRF. Schwudis reden viel. Mei, also bis so gut weiterzeppen, weiterzeppen. Langzögern, läutet's an, da ist all noch der Wedi Alda und ich will sagen, ich bin der einzige Seelenmaharadscha in der ganzen Schweiz, der mehrere Hilfsmethoden anwendet. Du. Ich kann zum Beispiel die Zukunft aus einer Astgabel herauslesen. Die sogenannte Astrologie. Oder aber ich nehme heißes Wasser über den Arm rein und lies dann anhand von der Verbrennungen Zukunft. So fangen wir die Sendung auch an. Ein bisschen heißes Wasser verfettasert den Sauerfisch, da heißt drei Himmelkreuz, leidiger Satan. Ui, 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 ui. Aber dem lüte ich an. Der kann mir vielleicht helfen mit meiner Nervosität. Ah, da ist neben dir der Leitung. Sagen denn von da ist der Wedi, wie kann ich helfen? Grüezi, da ist. Tada! Da ist der Batman, der Fledermausmann. Aber sagen's mir doch einfach, Fledi. Ja, Wedi hilft Fledi, das passt. Genau. Geburtsdatum. Ja, das ist nicht mein Problem. Ja, was willst Wissen Sie, heute Abend ist da im Hotel internationale Kongress von den Superhelden. du? Oh, Und Superhelden, können's nicht und ziehen den Leuten das Geld zum Sack aus, die Saulare, die Scharlatane. Hm? Ja, das ist jetzt Ihre Meinung, Du nicht? trinkst grad noch etwas. Aber, ja, ein Tee? Ja, was für ein? Tequila. Immerhin. Ja, aber das ist jetzt nicht relevant. Lassen Sie, Sie müssen mir ums Verrecken helfen. Wenn ich in den nächsten paar Minuten das Ganze. Scheiße, Entschuldigung. Oh Gott. Komm, hilf mir, komm schon, glaub. Du, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Sack. Nein, Nichts passiert. easy. Also, Alles im Griff. ja, also. Nichts passiert. Ah, da hinten höckelst Ja, du. hör mal auf. Was machen wir? Ja, helf. Ja, helfen Du, Sie mir. wenn ich die Gelegenheit, Machen wir- wenn ich die Gelegenheit schon mal habe, darf ich schnell meine Mami grüßen sagen? Ja, schon. Was machen wir? Entschuldigung. Ja, helfen Sie mir. Ja, ich bin zwar Hölse, aber da habe ich nicht gesehen. So. Ja, Ja, hast du das Gefühl, die Leute haben es gemerkt? Also der Roger hat es nicht gemerkt. Also, Sag los, abeinander. Komm, jetzt machen. Wir spielen, wie nicht gewesen wäre, dann können wir es Reck der Reib. Du, ich sehe die zweimal. Ja, jetzt! Himmel! So, Entschuldigung. Wir tun den gleichen wie nicht gewesen wäre, dann können wir es nachher zusammen schneiden. Ja, Ja, so läuft das Sehr im gern. Fernsehen. Bist so gut. Helfen Sie mir jetzt. Also, wie nicht gewesen wäre. Also, lass mal gut zu, du dummer Hure Schafsäck. Danke, das höre ich gern. Ja, ich habe ein gutes Gespür für Menschen. Ja, sehr. Lass mal, ich tu mal würfeln. Hä? Ja, würfeln. Aha, ein Fünfi. Ein Fünf. Das war ein Eis gewesen im Fall, gell? Das war ein Eis gewesen. Hat die hure Kamera scharf gestellt. Ja, dann ist jetzt ein bisschen blöd. So. Dann, die sind da hure nah beieinander. Ja. Ja. Kannst du mal mit, So, los, helfen Sie mir. los, ich tu mal Hölse. Hä? Hölse? Ja. Also, Okay, nein. komm mal, bitte. Komm mal. Ja. Zweimal. Kannst du aufhören? Ja. So, Ja. helfen Sie mir. Techniker liegen am Boden vor Lachen da hinten. Ja. So. Die mögen es uns gönnen. Also, los jetzt. So, helfen Ich Sie lerne mal, das gibt viel zum Zusammenschneiden nachher. Ja. Du Gott, Sehr viel. Also, ich lerne mal einen Sack Stein über den Ring. Kannst du still sein, wir am Arbeiten da. Lerne mal einen Sack Stein über den Grind rein und lies dann anhand von den Bühlen in Zukunft. Achtung! Aber das tut doch weh. Ah, nein, die sind aus Styropor. Ja. Seit 3 Jahren lehre ich den Seich über den Grind rein. Musst du dir vorstellen, wie der. Aua! Ui, ei, ei. Ah, Liebesbühle da. Du hast eine Art Mühe in der Liebe. Was müde Liebe. Nervös bin ich doch. Was, nervös bist? Ja. Und das sagst du erst jetzt, Nein, da reiss ich mir den nein, Arsch ich und hab Henk auf, es ist sauteuer. Nein, ich habe vorher gesagt. Schau jetzt mal, die Wand am Arsch, Techniker am Boden. Mir verreist der Bart. Und du bist nur nervös. Hä? Jetzt. Jetzt habe ich Sie nicht recht verstanden. Hör auf, schnell ab, Schnell ab. schnell ab, raus. Das nehmen wir nicht. Das nehmen wir nicht.